Servus, Grüezi und hallo, herzlich willkommen zu em klarner Special? Na, koa Special. Ich wollt eigentlich nur ankündigen, mir haben die Woche Streaming- und Upload-frei. Das Einzige, was kommt, ist das Video. Warum? Relativ einfach erklärt. Manuel is noch im Umzug und hat leider noch kein Internet. Kriegt's erscht Mitte nächster Woch, was für unsere Aufnahmen ziemlich bescheiden is, weil ohne Internet kimmer mir eigentlich net aufnehmen. Und das Zweite, ich bin noch e bissel krank, deswegen kann ich auch allein net so viel aufnehmen oder richten oder tun, wie ich will. Ich hab's noch e bissel im Hals, Gott sei Dank kein Corona. Aber ja, jetzt heißt's für mich die Woche noch fit werden. Deswegen bin ich mir auch noch net sicher, ob freitags dann ein Video kommt oder net. Ich versuch's. Wenn nicht, wundert's euch net. Ansonsten geht's nächste Woche wahrscheinlich wie gewohnt weiter und die Woche machen wir nochmal Pause. Wie gesagt, Manuel hat noch Internetprobleme und sein Setup ist noch nicht ganz fertig und bei mir bin ich krankheitsbedingt ein bissel lädiert. Aber ich bitte es zu entschuldigen, wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Ich hoffe auf euer Verständnis. Danke, arrivederci und ciao.